Frau Speyer singen können. Guten Morgen, liebes Publikum. Ich möchte Sie heute Morgen zu unserer Matinee ganz herzlich willkommen heißen. Unsere Mutter Liesel Christ wäre am 16. April, also vor 3 Tagen, 90 Jahre alt geworden. Wir wollen heute noch einmal an Sie erinnern und ihr danken für alles, was sie zu ihrer Lebenszeit ausgelöst hat, gearbeitet hat. Wir haben ihr alle viel zu danken. Hier auf der Bühne in ihrem Volkstheater lesen heute ihre, unsere Freunde, die Kollegen und Weggefährte, Gedichte, die sie liebte, Lieder, die sie mochte. Wir möchten alle unser Theater in ihrem Sinn fortleben lassen und es in ihrem Sinne weiterführen. Dazu brauchen wir alle Kraft, alle Unterstützung und besonders die des Publikums. Bogenbäche durch des Frühlings holden, bewegenden Blick. Im Tal grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zuckt sich in raue Berge zurück. Von dort her sendet er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises in Streifen über die grünende Flut. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farben beleben. Doch an Blumen fehlt's im Revier. Sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um von diesen Höhen, nach der Stadt zurückzusehen. An dem hohen, finsteren Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonnt sich heut so gern. Sie feiern die Auferstehung des Herrn. Denn sie sind selber auferstanden. Aus zittriger Häuser, dumpfen Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbesbanden, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Kirchen ehrwürdiger Nacht, sind sie alle ans Licht gefahren. Sieh nur, sieh, wie bebend sich die Menge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breit und Länge so manchen lustigen Narren bewegt. Und bis zum Sinken überladen, entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Pfaden blinken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfs Getümmel. Hier ist es holdes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein. Hier sind wir Mensch, hier dürfen wir sein. Ins Gebüsch gestellt, sei Gele Herrgottschickelte. Und wo der Frühlingsengel zieht, da bilden gleich die Spöchelte von Kirscheblüt und Äppelblüt und singe alle Vögelte. Mit Rose schmückt die Hex sich aus. Die freundliche Gesichtdächer, die Haube sacht zur Wiese hinaus, denn überall stehen Lichtdächer. Und wo der Engel zieht, sei Straß, da regens Blüten. Sein blaues Band, wie der Flatter durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte streifen ahnungsvoll das Land. Veilchen träumen schon, wollen bald kommen. Hopp, von fern ein leiser Harfenton. Frühling, ja du bist's, dich hab ich vernommen. Die linden Lüfte sind erwacht. Sie säuseln und weben Tag und Nacht. Sie schaffen an allen Enden. O frischer Duft, o neuer Klang. Nun, armes Herze, sei nicht bang. Es muss sich alles, alles wenden. Leise zieht durch mein Gemüt liebliches Geläute. Klinge, kleines Frühlingslied. Kling hinaus ins Weite. Kling hinaus bis an das Haus, wo die Blumen sprießen. Wie der Mondenschein die stille Frühlingsnacht durchwachen. Wir wollen wie zwei Kinder sein.
Du hüllst mich in dein Leben ein und lehrst mich so, wie du zu lachen. Ich sehnte mich nach Mutterlieb und Vater. Ich will mit dem gehen, den ich liebe. Ich will nicht ausrechnen, was es kostet. Ich will nicht nachdenken, ob es gut ist. Ich will nicht wissen, ob er mich liebt. Ich will mit ihm gehen, den ich liebe. Der, den ich liebe, hat mir gesagt, dass er mich braucht. Darum gebe ich auf mich Acht. War die jüngste Schauspielerin an der Frankfurter Hochschule für Musik und Theater. Mitschüler unter anderem Agnes Fink, Konrad Georg. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das kommt mir nicht auf mich. Ich ging im Wald so für mich hin. Nichts zu suchen, das war mein Ziel. Am Waldrand sah ich ein Blümelchen stehen. Meister sich doch einmal weggegeben. Dann sollen seine Geister auch nach meinem Willen leben. Seine Worte und Werke merkt ich und den Brauch. Und mit Geistesstärke tu ich Wunder auch. In allen Wipfeln spürst du kaum einen Hauch. Die Vögel schweigen im Walde. Warte nur Walde. 1953 holte Wolf Schmidt den Liselfrist von früheren Arbeiten her kannte, sie als seine Mama in einer der ersten Familienserien des deutschen Fernsehens. Diese Serie und ihre Wirkung ist bis heute überhaupt nicht zu beschreiben. Sie begründete auch die Popularität von... Überall, doch nicht mehr mein Frankfurt, des Liebs und des Bett. Den möchte ich noch schauen, das gerne verlässt. Es will man nicht in die Koppenei. Es will man nicht in die Koppenei. Wie kann nur ein Mensch nicht aus Frankfurt sein? Hier ja du, ja du. Es glänzt dann in Deutschland als leuchtender Stern und rühmlich verkündet dem Stolze sei Latein. Es will man in die Koppenei. Es will man in die Koppenei. Es will man in die Koppenei. Wie kann nur ein Mensch nicht von Frankfurt sein? Und wenn ihr recht und stimmt.
Walfisch hat ihn kaum geguckt, und so hat er ihn auch schon gleich verschluckt. Er wollte ihm nicht erst kauen. 3 Tage lang, ohne Stuhl und Tisch, saß der Prophet so in dem Fisch und war nicht zu verdauen. Der Walfisch, der sein Leibweh krag, der spolzten auf am Verzeihdächter ist seh. Verzeihdächter ist ein Won. Verzeihbable für die Rege. Verzeihschemge für die Sonne. Verzeihrege. Interesse gab von Anfang an unseren jüdischen Mitbürgern, die diese Stadt so beeinflussten, und sie wollte den ehemaligen Frankfurtern in Israel ihr Frankfurt wieder etwas näher bringen. Mit der Städtepartnerschaft und dem Urfaus eröffneten wir eine jahrzehntelange Freundschaft, und die Gastspiele mit dem zerbrochenen Krug, mit den 5 Frankfurtern von 2x2000 Besuchern in Haifa. Viele Reisen, später in kleiner Formation. Schon länger wurden wir uns brüderlich. Du duldest, dass ich atme, dass du rasest, brüderlich. Manchmal nur in dunklen Zeiten war dir brüderlich zumut. Ich sehe den Bäumen die Stürme an, die aus lau gewordenen Tagen an meine ängstlichen Fenster schlagen. Und höre die fernen Dinge sagen, die ich nicht ohne Freund ertragen, nicht ohne Schwester lieben kann. Wir sind angekommen. Ich war vor Freuden wie benommen. Nur etwas verwundert über die Namen und über die Plätze, woher sie kamen. Ich dachte von Eitelkeit eingesungen, du bist der Mann der Wanderungen. Einst des Wandermüden letzte Ruhestätte sein. Unter Palmen, in dem Süden, unter Linden an dem Rhein? Werd ich wo in einer Wüste eingescharrt von fremder Hand? Oder ruhe ich an der Küste, eines Meeres, in dem Sand? Immerhin, mich wird umgeben, Gottes Himmel dort. Gelassenheit. O, wem gelänge es still in sich in dieser Zeit zu ruhen? Und wer vermöchte die Zusammenhänge mit allem Grauen von sich abzutun? Zwar blüht das Land, die reichen Zweige wehen, doch Blut und Tränen tränken längst die Erde. Und in der Tage... Lang her kann's noch gar nicht sein, kamen sie zur Tür herein, saßen zwistiglich vereint alle um den Tisch. Kinder laufen fort, und es ist schon lange her, schlechtes Zeugnis kommt nicht mehr, Stunden Ärgers, Stunden schwer, scharlach, Diphtherie. Ein Zug und Reisen quer durch die Zeit. Wir sehen hinaus, wir sahen genug. Wir fahren alle im gleichen Zug und keiner weiß, wie weit. Ein Nachbar schläft, ein anderer klagt, ein dritter redet viel. Der Zug, der durch die Jahre jagt, kommt niemals an sein Ziel. Wir packen aus, wir packen ein. Das Mädchen in Straßburg. Mein Gold, was sagst du denn dazu, dass mich ein Flieger nach Jerusalem hat mitgenommen? Man isst hier gut und trinkt sehr viel, und zweimal bin ich schon am Nil im Delta rumgeschwommen. Die Stadt hat sehr viel Ähnlichkeit und uraltige Hallen. Jedoch, man wird von Zeit. Wenn die Igel in der Abendstunde still nach ihren Mäusen gehen, bin auch ich verzückt an deinem Munde, und es war um mich geschehen. Dein Papa ist Küh und Geometer, er hat 2 Kanarienvögelein. Aber auf den Sonnabend, da geht er gern zum Pilster im Gesang verein. Diese Christ war die Botschafterin für ihre Vaterstadt. Sie stand auf keinem Sockel, sie war und lebte als Frau Frankfurt.
Die Leute sahen immer in ihr eine von uns. Sie interessierte sich für alles, was in der Stadt passierte. Sie war natürlich auch Eintracht-Fan. Sie war die Stimme der... Von Mund ab kannte ich mich als Wiggi schon aus. Die Gassebube schwätze tun, so schwätze mir zu Haus. Die Mama wappelte, so echt wie Mund an Tag und Nacht. Die war ja aus dem Trachegast und hat mir's beigebracht. Ich höre so gern mein Goldischlus und ach, mein Gabelschnut. Da fühle ich mich gleich wieder. Der gibt nur vor, noch in der Unentschichte. Der Obern aber ist er nur noch gut genug zum Dichten. Und wann euch wirklich alle rett, Rune von der Liver, der Hass, der hat keine Bildung nicht, die Welt hat heute einen Kirre. Sag's euch, der Bärchen auf und seht die Äppelbäume blühen, da geht mein Gott, mein Herz hier um. Das ist ein Staat, das ist ein Wunder. Wie Eulklang wirkt das auf mich. Ich guck den Weg nach Frankfurt drinnen, hier wird's ganz wild und feierlich. Ich halte mein Händchen in Gedanken. Ich las im Blatt verschiedener Philodotene, der Goethe, der im Dichte so perfekt, war nicht nur äußerlich Mann und Schäne, er sprach auch stets der schönste Dialekt. Frankfurterisch, so sprach er mit Behaare, dass ich ganz weit. Alle meine Freunde, alle Herzen gab ich ihm für dich. Alle Tränen, alle Schmerzen trag ich dir. Allen Kummer will ich halten, fern von dir, dich nur zu erhalten, jung und heiter mir. Deine Geliebte sind in Tönen mir immer nah. Geht es je verklingen, ständig und Friede offenbart. Mein Schöpfchen steht im Hafen nach langer, schwerer Fahrt. Nur leis schlägt an die Planke des Meer noch, still und müd. Die Welt singt meine Gedanken, ihr tröst auf. Wer dir ans Herz gewachsen ist, wird schon Schluss. Liebe das Leben und denk an den Tod. Tritt, wenn die Stunde da ist, stolz beiseite. Einmal leben zu müssen, heißt unser erstes Gebot. Nur einmal leben zu dürfen, lautet das zweite. Wird's besser? Wird's schlimmer? Fragt man alljährlich, seien wir ehrlich, Leben ist immer lebensgefährlich. Irrtümer haben ihren Wert, jedoch nur hier und da. Nicht jeder, der nach Indien fährt, entdeckt Amerika. Wir haben's schwer, denn wir wissen nur ungefähr, woher. Jedoch die Frommen wissen da, wohin wir kommen. Es ist alles nur geliehen, hier auf dieser schönen Welt. Es ist alles nur geliehen, aller Reichtum, alles Geld. Es ist alles nur geliehen, jede Stunde von der Glück. Musst du eines Tages gehen, man sieht tausend schöne Dinge und man wünscht sich dies und das. Was tot ist und was teuer, macht den Menschen heute noch Spaß. Jeder will noch mehr besitzen, zahlt ja auch sehr viel dafür. Keinem kann es etwas nützen, es bleibt alles einmal. Jeder hat nur das Bestreben, etwas Besseres zu sein, schafft und rafft das ganze Leben. Doch was bringt es ihm schon ein? Alle Güter dieser Erde, das Schicksal der verehrt, sind denn nur auf Zeit gegeben und auf Dauer gar nichts wert. Darum lebt doch euer Leben, freut euch auf den nächsten Tag. Der war schon auf diesem Weg.